Servus, das ist mein Bike Check 2016 am Dirtpark Feeling. Und ja, ich wollte euch mal heute mein Bike vorstellen von Specialized. Und ja, dann fangen wir jetzt mal beim Lenker und Vorbau an. Also das erste Mal Procraft Vorbau und Spank Lenker 78,5 cm. Griffe, also die Grips sind von Odi. Bin ich sehr zufrieden damit. Dann Bremsgriff ist von Cannondale. Dann Salt Plus Bremshülle. Ja, genau. Dann gehen wir weiter zur Gabel. Das ist eine Mazzocchi Bomber Dirt Jumper 2. Also ja, bin ich sehr zufrieden mit der Gabel. Dann haben wir vorne, genauso wie hinten, eine Specialized, also die Specialized Narben in Gold. Ja, dann haben wir hier vorne und hinten Schwalbe Tabletop Reifen, Dirt Reifen, also auch Park, die gehen eigentlich überall. Ja, dann haben wir FSA Kurbeln, Velgo Pedale, schwache Ketten. Dann ja, was gibt's noch zu sagen? Bremse, also Scheibenbremse hinten, 16er Scheibe. Ja genau, dann gibt es noch den Sattel vom Konzept. Schön weich. Und ja, jetzt kann ich euch eigentlich nur noch einen Praxistest zeigen über einen neuen Kicker von uns. Und ja, dann Servus.